Hey zusammen, ich bin der Guetzlichjäger und heiße euch herzlich willkommen zu meinem ersten Video hier auf meinem Channel. Vielleicht kennt mich der ein oder andere vom Swissim Channel, dort habe ich schon bei zwei Videos mitgemacht, wo wir die positiven und negativen Punkte von dem Spiel behandeln. Schaut doch auf alle Fälle mal bei ihm vorbei, Link ist in der Beschreibung. Hier im Hintergrund seht ihr noch das Hauptquartier von Call of Duty. Seit gestern, seit dem Update, schneit da. Sie haben hier einen Baum reingepatcht, Weihnachtsbaum. Schön mit Dosen dekoriert, ein paar Lichtli. Ja, jetzt ist auch in Call of Duty die Weihnachtsstimmung angekommen. Tipptopp. Aber jetzt mal zum eigentlichen Thema von dem Video. Und zwar meinem Channel. Was werden ihr da sehen? Und das ist, zum einen werde ich da sicher Let's Plays machen von verschiedensten Spielen. Also da habe ich wirklich viel auf Lager, vom Mario zum Horror-Shooter, Rennspiele, also ich habe da wirklich eine riesige Palette. Ich spiele auch eigentlich alles. Darum, da wird es sicher nie langweilig. Ich habe sicher immer Material genug. Ja, zum anderen, was ich auch noch bringen will, sind Gaming Reviews. Wahrscheinlich vor allem halt dann von neuen Spielen, die rauskommen. Was euch dann auch hilft zum Entscheiden, ja, soll ich jetzt das Spiel kaufen oder soll ich nicht. Sie werden nachher das Spiel ein bisschen testen für euch, euch ein bisschen Gameplay zeigen, die positiven Punkte, also aus meiner Sicht natürlich, erklären, auch da, wo mir nicht so gefällt am Spiel, und dann beim Ende so ein bisschen ein Ranking machen und auch ja, eine Kaufempfehlung, ob es sich lohnt oder ob ihr eher den Finger lassen. Genau, so etwas würde ich noch bringen gern. Und ab und zu gibt es sicher auch mal ein Call of Duty Video. Aber es wird jetzt sicher kein reiner Call of Duty Channel werden. Weil, ja, ich würde lieber ein bisschen andere machen. Call of Duty Channel würde ich dann mit dem Swiss zusammen auf seinem Channel mal ab und zu etwas hochladen. Da werde ich einfach mal, wenn ich wirklich irgendetwas hure Geiles gespielt habe, keine Ahnung, 100 plus, V2 Raketen, nehme ich einen übelst geilen Kill oder etwas, wird sicher aufladen. Oder wenn ich irgendwie das Gameplay brauche, so für das Commentary hinzu, dann werden da auch ab und zu mal Call of Duty gesehen. Ja, das ist mal so das erste von meinem Channel. Anfangen werde ich mit einem Let's Play. Sind gespannt, welches Spiel, verrate ich euch noch nicht. Wird hoffentlich auch bald kommen. Und ja, sind gespannt, bleibt dran. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst doch einen Daumen da. Das Abo wäre auch schön. Sind immer auf dem Laufenden. Und ich würde sagen, ja, das wäre es von mir gewesen, von meinem ersten Video. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag, schönen Abend, was auch immer und einen schönen zusammen. Ciao, ciao.